6.47 Uhr und um 8 Uhr irgendwas geht die Sonne auf ich habe noch eine Stunde Zeit ich habe durchgemacht und jetzt gehts zum Kiten ich zieh mich jetzt um und und dann Kiten Leuchtturm 31 bis 35 eigentlich keinen Bock bei so einem Wind alleine zu starten außer wenn ich den irgendwo fest bekomme oder? oder ich leg den ins Wasser das ist auch eine gute Idee ich glaube ich trinke nochmal einen Kaffee kann losgehen mit Neo aber bin ich müde ich hätte echt nur schlafen gehen sollen ich bin richtig müde ich bin gerade nach draußen gegangen und habe gedacht mein Auto wäre geklaut ich habe so doof geguckt so richtig so hä? 5 Autos eins davon muss doch meins sein und dann fällt mir auf dass ich ja zu Stas gefahren bin und er mich da mitgenommen hat und da habe ich mein Auto stehen lassen jetzt muss ich Taxi rufen voll verfallen danke tschüss oh shit 4 Minuten 1 Minute später jetzt bin ich wieder zu Hause halbe Stunde später 3-7 Minuten da ja ich fahr jetzt los jetzt bin ich wieder Standpunkt vorhin Neo und so an ich verstehe die Welt nicht da Farbplätze da und wo ist Dennis wo man bezahlen muss da ist das doof ich fahr jetzt mal in die Einladenstraße darf man gar nicht was machen sie da wieso packst du hier wieso denn ich wäre immer hier ja aber hier muss man bezahlen und darfst umsonst ich still immer umsonst ich still hier immer umsonst ich still hier immer umsonst echt ich hab durchgemacht ich bin richtig müde wir packen jetzt um jetzt ist es schon voll hell war noch keiner draus Prost Neues Prost Neues Prost Neues Prost Neues Prost Neues Verliert Luft oder so eben hab ich Kaltluft gemacht drei Stück und beim dritten ist er voll eingeknickt und dann war keine Luft mehr drin ich hab ihn jetzt nochmal aufgepumpt aufgepumpt und mal gucken jetzt film ich erstmal die anderen Philipp und Dennis Alter Kunde Jan 6 7 9 9 Legacy mega softe Lattung zu spack, so ein Zentimeter mal Can't deny I know I'm not perfect And I don't deserve it But only if I could make you mine Now I would hold on closer Have you by my side If I could do, I could do I could do anything to make you mine I would try, I would try, I would try Because you make me leave my problems behind If I could do, I could do, I could do And it depends to make you smile I would try, I would try, I would try Because now I just won't be right Look at the edge of the edge It's 1,32, right? See ya! Musik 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 Boah, Alter, Alter, oh, war das wein. Ja, ich geh mal hin und sag ihm das, dann ist die Luft raus, nein, Scheiße, da ist die Luft raus, hoi, Luft ist raus. Ja, ja, er sagt die Tür. Ja, ich geh mal hin und sag ihm weiter. Wow, ha, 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 ha. Fuck den چ深ens. Aber da ist es vorbei. Ha ha ha! also 30 bis 45 Tonnen We're holding the line down Too haftig.